Ein altes Schloss und Kunibert, so hieß der Boss. Er hatte Mägde, hatte Knechte und eine Frau, das war das Schlechte. Ihr Mund war breit, ihr Hals war lang und es klang scheußlich, wenn sie sang. Da zielte er mit Korn und Kimme und Wut auf sie, das war das Schlimme. Es machte Bumm natürlich lauter, da fiel sie um, zum Himmelsschauter und spricht das Auge vollgewässer. Naja, vielleicht singt sie da oben besser.